Atem stockt. Mein Körper erliegt der Regungslosigkeit und durch meine Adern fließt gebrannter Sand. Oft wollen wir es nicht wahrhaben. Wir fühlen uns endlos verloren im Hier und Jetzt. Die tiefe Trauer ist gelähmt, wie auch das und sinnfrei erscheinende Handeln, welches wir schließlich als falsch empfinden. Egal in welche Richtung sich die Ranken der Fassungslosigkeit bewegen, wir spinnen ein schwarzes, dichtes Netz aus den Gedanken der Vergangenheit. Und es schmerzt die Zukunft. Verkrümmt liegen wir auf dem Boden, wie ein Embryo, der wir einst waren. Was hätte man nicht alles verändern können? Zusammen, wir beide. Warum nur? Wieso musste es schließlich doch geschehen? Man verliert sich und fühlt sich wolkenlos. Im klaren Sternenhimmel fliegt man durch die Nacht. Es ist eiskalt und ich fliege schwerelos. Wie früher, nur allein. Schlägt mit der blanken Faust die Planken der Wut durch, die einen gefangen halten in dieser zeitlosen Nacht. Schlaflosigkeit, entzückender Atem, Kälte. Wenn ich könnte, würde ich alles zerschlagen, die Welten niederbrennen, weil du mir fehlst, weil mir unsere Stunden fehlen, die wir noch hätten haben können, wenn ich... Ich... Es ist nicht meine Schuld, sondern die Schuld der anderen. Oder doch nicht? Ich hasse es, allein zu sein in dieser grauen Welt. Es wimmelt nur so voller Vollidioten und sind nach lauter anderer, die mich in den Abgrund ziehen wollen, gierige Haie. Diese verlogene Welt mit all ihren Tücken, mit all ihren verdammten Lügen und ihren Perversionen, sie widern mich alle an. Ich hasse euch alle! Taugenichtse Versager, wie auch ich. Was unterscheidet mich denn von ihnen? Ich will hier nicht mehr leben. Nicht so, nicht ohne dich. Ich finde einfach keinen Antrieb mehr. Regungslos liege ich hier. Wer bist du? Mein Interesse wendet sich der Welt ab. Ich fühle mich wie zwischen den kalten Welten, wie die Farbe eines Pinsels, schwarz zu blau, zu rot. Akzeptierend und mit den Augen weit geöffnet starre ich in die Trostlosigkeit meiner selbst. Es ist mir erlaubt, mich selbst zu ergründen, aber es fühlt sich so leer an. Ja, ich verstehe nun, wieso du gehen musstest. Ich habe die Zeichen selbst gesehen und auch ich weiß nun, wo mein Platz ist. Nicht mehr an deiner Seite. Du weißt, wie sehr ich dich liebe. Ohne dass ich es dir noch sagen musste, denn du bist ein Teil von mir. Ich erhebe mich, sammle Kraft für den trostlosen und monotonen Gang der Seelendichter. Ich danke dir für deine Zeit, die du mit mir auf dieser Welt verbracht hast. Ich liebe dich. Vergiss mich nicht in der Unendlichkeit deines Seins.